Hi Leute! Heute zeige ich euch den 46. Algorithmus von 57 und zwar den S-Perm. Das Muster sieht aus wie der Buchstabe S. Es fängt von dem Eckstein an und endet dann diagonal beim anderen Eckstein. Dann müsst ihr die obere Fläche so weit drehen, bis der hintere gelbe seitliche Kantenstein und der daneben liegende Eckstein nach hinten rechts schaut. Kurz gesagt, der Zweierblock muss nach hinten rechts schauen. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Viel Spaß beim Cuben!